أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Seit der letzten Freitagsansprache geht es um Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu. Auch heute werde ich in dieser Hinsicht fortfahren. Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu und seine Verbrüderung wird in den Überlieferungen berichtet. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat ihn zweimal als seinen Bruder bezeichnet. Einmal unter den Muhajirin, als er in Mekka die Menschen verbrüderte, und einmal als er in Medina die Muachat, die Verbrüderung, vollzog. Und beide Male sagte er zu Hazrat Ali: Anta achi fid dunya wal akhira, du bist im Diesseits und im Jenseits mein Bruder. Gemäß einer anderen Überlieferung hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali bin Abu Talib und Sahal bin Hunayf zu Brüdern gemacht. Wann diese Verbrüderung stattfand, dazu wird berichtet in der Geschichte, dass es zweimal diese Verbrüderung gab. In Sahih Bukhari heißt es, ein Erläuterer Allama Kustachani über Bukhari sagt, dass es zweimal die Verbrüderung gab. Einmal vor der Hijra in Mekka unter denjenigen, die auswanderten, wo Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar, Hazrat Usman und Hazrat Abdurrahman bin Auf, dann Zubair und Abdullah bin Masud, dann Hazrat Ali und er selbst als Brüder ernannt worden sind. Zum zweiten Mal, als der heilige Prophet nach Medina auswanderte, gab es eine Verbrüderung zwischen den Auswanderern, Ausgewanderten und Medinensern, den Ansar. Und das heißt, dass ungefähr 100 Gefährten verbrüdert wurden, 50 Muhajirin, Auswanderer, und 50 Ansar, also Medinenser, medinensische Gefährten. Hazrat Ali radiallahu anhu nahm nicht nur an der Schlacht von Badr, sondern an allen Schlachten zusammen mit dem heiligen Propheten teil, außer die Schlacht von Tabuk. Der heilige Prophet hatte ihn zurückgelassen, damit er auf die Familie aufpasst. Hazrat Saliba bin Abu Malik überliefert, dass Hazrat Sa'd bin Obada zu jedem Zeitpunkt die Flagge hielt, aber als der Streit begann, war es Hazrat Ali bin Abu Talib, der die Flagge immer an sich nahm. In der Schlacht von Ushaira in Jumadiul Ula, 2. Jahr nach der Hijra, wird berichtet, dass in diese Schlacht wird auch Ghazwa Ushaira als auch Zul Ushaira, Zatul Ushaira und Ushaira genannt. Ushaira hieß eine Burg im Hijaz bei Zul Marwa und Abu. Darüber heißt es, die Details sind folgendermaßen: Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib hat dazu geschrieben,
In dem Monat Jamadi al-Ula, im 2. Jahr nach der Hijra, gab es von Seiten der Quraysh eine Nachricht und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam organisierte eine Gemeinde der Muhajirin und der Auswanderer aus Medina brachen sie auf und ließen er ließ seinen Milchbruder Abu Salma als Amir zurück und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging bis nach Yambo, bis Ushaira und es gab keine Zusammenkunft mit den Quraysh, aber dort hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Stamm von Mudlij mit ihnen einen Vertrag geschlossen und kam zurück. Hazrat Ali war bei dieser Mission dabei. In Musnad Ahmad bin Hanbal heißt es, dass Hazrat Ammar bin Yasir überliefert, dass bei der Schlacht, in Anführungszeichen Schlacht Zat al-Ushaira, Hazrat Ali mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dort ankam und dort übernachtete oder dort blieb, sahen wir die Menschen von Banu Mudlij und sie waren mit Dattelpalmen beschäftigt. Sie waren beschäftigt an einer Quelle unter den Dattelpalmen. Hazrat Ali sagte zu mir: O Abu Saqyan, was ist deine Meinung? Sollen wir zu ihnen gehen und schauen, was sie tun? Wir gingen zu ihnen und beobachteten sie bei der Arbeit. Dann wurden wir müde und ich und Hazrat Ali gingen von dort und saßen auf dem Sand und legten uns hin und schliefen ein. Und wir schwören bei Gott, nur der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam weckte uns. Er weckte uns, indem er uns an den Füßen berührte und wir waren voller Sand und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sah Hazrat Ali in diesem Sand und sagte: O Abu Tarab, o du Vater des Sandes oder des Staubes, soll ich euch nicht sagen, wie es zwei unglückseligen Menschen erging? Und das wurde auch im letzten Khutbah erwähnt, dass Hazrat Ali Abu Tarab genannt wurde, Vater des Sandes, und dass das auch ein Pseudonym für ihn war. Und vielleicht war es auch schon damals in der Moschee und auch hier geschah dies. An beiden Stellen kann es auch passiert sein, aber auf jeden Fall gibt es auch diese erste Überlieferung, dass dies in der Moschee des heiligen Propheten geschah. Soll ich euch über zwei unglückselige Menschen erzählen? Fragte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und wir antworteten: Ja, o Prophet Allahs. Er sagte, die erste Person ist jene, die Ohemer hieß, von den Samud, der den Propheten Saleh verletzte. Und zweitens, O Ali, jener, der dich angreifen wird, sodass du voller Blut sein wirst und dein Bart voller Blut sein wird. Bei der Schlacht von Safwan, Jamadi al-Akhir, 2. Jahr nach der Hijra, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dazu geschrieben, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von Ushaira erst 10 Tage höchstens in Medina verbracht hatte, als ein Fürst von Mekka, Kursban Jabir Fehri, mit einer Gruppe der Quraysh voller List nach Medina kam, 3 Meilen von Medina entfernt, sie angriff, die Muslime angriff und Kamele etc. mitnahm. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erfuhr davon und er ernannte Zaid bin Harisa zum Amir und nahm eine Gemeinde der Muhajirin mit und verfolgte diese Menschen. Und bis Safwan verfolgte man ihn, aber er entkam. Das wird auch Badrul Ula genannt, das erste Badr. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab Hazrat Ali eine weiße Flagge an dieser Mission. Im März 623
christlicher Zeitrechnung geschah es. Und das haben auch, es wird über Hazrat Ali berichtet, dass der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Ali, Hazrat Zubair, Hazrat Sa'd bin Abi Waqas und Hazrat Bas bin Amr nach Badr schickte, um zu erforschen und zu erkunden, was die Quraysh machen. Sie ließen ihr Vieh trinken und sie nahmen einige Götzendiener fest und brachten sie dem heiligen Propheten, als bei der Schlacht von Badr beide Gruppen aufeinander trafen, kam der Sohn von Atbiya, 3 Ansari, Muaz, Muawwaz und Auf, die Söhne von Afra, kamen, um sich mit ihnen zu messen. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wünschte sich dies nicht, dass sich im ersten Aufeinandertreffen die Ansaren nach vorne kommen. Er wollte, dass seine Familie nach vorne geht und sein Volk nach vorne geht, um dies zu tun. Und deswegen sagte er zu den Ansar, dass sie zurückkommen sollen. Und er wünschte ihnen Gutes und betete für sie. Dann sagten die Götzendiener: O Muhammad, schicke Menschen, mit denen wir uns messen können. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Banu Hashim, steht auf und kämpft für euer Recht, wofür Gott euren Propheten geschickt hat. Als die Menschen mit ihrem Götzen kamen, sie kamen, um Gottes Licht zu erlöschen. Hazrat Hamza bin Abdul Muttalib, Hazrat Ali bin Abu Talib und Hazrat Ubaidah bin Haris standen auf und gingen zu ihnen. Und Utbah sagte: Hört, sagt etwas, damit wir euch erkennen können. Sie hatten Rüstung an und ihre Gesichter waren nicht erkennbar. Hamza sagte: Ich bin Hamza bin Abdul Muttalib, der Löwe des Propheten und Allahs. Und Utbah sagte: Ein guter Gegenpart. Ich bin nämlich der Löwe meines Stammes. Und wer sind die beiden mit dir? Hamza sagte: Ali bin Abu Talib und Ubaidah bin Haris. Utbah sagte: Sehr gute Kämpfer. Und Utbah sagte zu seinem Sohn: O Walid, steh auf. Und Hazrat Ali ging, um sich mit ihm zu messen, und beide führten die Schwerter und Ali tötete ihn. Utbah stand auf und Hazrat Hamza kam und beide kämpften und Hazrat Hamza tötete Utbah. Dann kam Sheba und Ubaidah bin Haris stand auf und Ubaidah war der Älteste unter den Gefährten. Sheba verletzte Ubaidah am Bein, verwundete dieses. Hazrat Hamza und Hazrat Ali griffen Sheba an und töteten ihn. Diese Überlieferung habe ich auch vor einiger Zeit, vor 2 Jahren, erläutert. In einer anderen Überlieferung heißt es dazu, dass Hazrat Ali sagt: Utbah bin Rabia und auch sein Bruder und sein Sohn kamen und sagten: Wer will sich mit uns messen? Und viele Jugendliche der Ansar wollten nach vorne gehen. Utbah fragte: Wer seid ihr? Und sie sagten: Wir sind Ansar. Utbah sagte: Wir wollen nichts mit euch zu tun haben. Wir wollen mit unserer Familie kämpfen, mit unserem Stamm kämpfen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Hamza, steh auf. O Ali, steh auf. O Ubaidah bin Haris, steh auf und geh nach vorne. Hamza ging zu Utbah. Hazrat Ali sagt: Ich ging zu Sheba, und Ubaidah und Walid kämpften miteinander. Und beide verwundeten sich. Und dann gingen wir zu Walid und töteten ihn. Und Ubaidah nahmen wir mit. Hazrat Ali radhiyallahu ta'ala anhu sagt über die Schlacht von Badr, die
Kuffar, Ungläubigen waren viel mehr größer an der Anzahl als die Muslime und die ganze Nacht beteten wir zu Gott. Die Ungläubigen waren in der Nähe von uns und wir standen auf und wir sahen einen Menschen, der auf einem roten Kamel war und der zwischen den Menschen reitete. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Ali, Hamza, diejenigen, die bei den Ungläubigen sind, fragt sie, wer ist das mit dem roten Kamel und was sagt er? Hazrat Ali, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Wenn jemand ihnen etwas Gutes sagen kann, dann ist das der Mensch auf dem roten Kamel. Hazrat Hamza kam auch und sagte, das ist Utbah bin Rabia, der die Kuffar von dem Krieg abhalten will. Und Abu Jahl sagte, du bist ein Feigling, du willst keinen Kampf, du hast Angst. Utbah war voller Emotionen und sagte, heute sehen wir, wer feige ist. Jedenfalls nahm er dann am Krieg teil. Hazrat Ali überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei der Schlacht von Badr zu mir und Abu Bakr sagte, rechts von einem von euch ist Gabriel und vom anderen ist Michael und Israfil ist ein erhabener Engel, der kommt, wenn gekämpft wird und der mit euch kämpft. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib erzählt über die Schlacht von Badr und sagt, dass Hazrat Ali sagte, beim Kampf dachte ich am heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und ich rannte zu ihm, aber sobald ich zu ihm ging, sah ich, dass er in der Niederwerfung war und betete. Und ich hörte, dass er sagte, Ja Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Oh mein lebendiger Gott, oh mein lebendiger Gott. Hazrat Abu Bakr war sehr unruhig, als er den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sah und sagte, O Prophet Allahs, meine Eltern seien ihnen gewidmet, seien sie nicht besorgt. Allah wird seine Versprechen einhalten. Trotz dessen betete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ständig und hatte auch die Furcht, dass die Versprechen Gottes auch mit Bedingungen geknüpft sind. Hazrat Ali heiratete Hazrat Fatima im 2. Jahr nach der Hijra. Er bat den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam davon und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stimmte dem mit Freude zu. Hazrat Anas überliefert, dass Hazrat Abu Bakr und dann Hazrat Umar beide Fatima heiraten wollten, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam blieb ruhig und antwortete nichts. Hazrat Ali sagt, ich ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte, können Sie mir Fatima geben? Er fragte, hast du eine Morgengabe? Und ich sagte, ich habe ein Pferd und eine Rüstung. Der heilige Prophet sagte, du brauchst das Pferd, du kannst die Rüstung gerne verkaufen. Ich tat dies für 480 Dirham und das war die Morgengabe. In einer anderen Überlieferung heißt es, die Leute sagen, dass man die Morgengabe nicht sofort zahlen muss. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, du sollst auf jeden Fall die Morgengabe organisieren und vor der Hochzeit organisieren. Das ist keine Sache, die man später machen sollte, sondern eine Sache, die man sofort machen sollte. Und viele Leute sagen, ja, warum verlangen die Frauen nach Akmer, nach der Morgengabe? Das sollte man sofort geben. Und deswegen entstehen auch Streitereien und das hat nichts mit Scheidungen zu tun, diese Morgengabe, sondern das ist etwas, was man sofort geben sollte. Hazrat Ali verkaufte an Hazrat Usman die Rüstung. Hazrat Usman kaufte sie ab, gab ihm das Geld und gab ihm auch die Rüstung zurück. Hazrat Ali sagt, ich brachte das Geld und legte es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor. Er gab einiges an Bilal und sagte, kaufe dir einen Duft, und den Rest nahm er und gab er anderen Menschen und sagte, bereitet eine Mitgift für Fatima vor, und alles wurde vorbereitet. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass bei der Vermählung
Und der heilige Prophet sallallahu sagte nach der Ruchsti, wenn die Fatma zu dir kommt, sollst du nicht sagen, bis ich gekommen bin. Hazrat Fatma kam mit Ayman und saß in dem Haus, und auch ich saß in dem Haus an einer anderen Stelle, und der heilige Prophet sallallahu kam und sagte, ist mein Bruder hier? Ayman sagte, Ihr Bruder, wie können Sie Ihre Tochter mit Ihrem Bruder vermählen? Und er sagte ja und kam hinein und sagte zu Fatma, hol mir Wasser. Und sie stand auf, denn man kann in einer solchen Verwandtschaft heiraten. Er war kein leiblicher Bruder des heiligen Propheten, sondern ein Vetter. Sie holte Wasser und der heilige Prophet nahm es und spülte seinen Mund, und dann sagte er zu Fatma, komm nach vorne. Und er warf etwas Wasser auf ihren Kopf und sagte und betete für sie folgendes Gebet: O Allah, ich suche deine Zuflucht vor Satan für sie und ihre Kinder. Und dann sagte er, schau auf die andere Seite, und er warf Wasser über ihre Schultern, und genauso tat er es mit Hazrat Ali und sagte zu Hazrat Ali, geh zu deiner Familie mit der Segnung Allahs. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Ali sagte, dass der heilige Prophet das Wusu machte und dieses Wasser auf Ali und Fatma warf und sagte, Allahumma barik fihima wa barikhuma fi shamlihima. O Allah, segne beide und segne die Zusammenkunft beider. Hazrat Aisha und Hazrat Salma überliefern, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu uns sagte, dass wir Fatima vorbereiten sollen und zu Hazrat Ali gehen sollen. Und so taten wir. Und wir nahmen das Sand von Batha und bereiteten sie vor, und dann bereiteten wir 2 Kissen voller vor, und Dattelwasser bereiteten wir vor und ein Stück Holz, was wir nahmen, damit man dort seine Kleider hängen kann. Und dort legten wir einen Tontopf, und wir haben keine schönere Hochzeit gesehen als die Hochzeit von Fatma. Die Dawat Walima war mit Käse und Häs und einem Gericht aus Datteln und Butter. Hazrat Asma bint Umais überliefert, es gab keine bessere Walima als diese Walima. Hazrat Fatma und Hazrat Alis Hochzeit wird auch in Sirat Khatam Nabiyin erwähnt. Das heißt, dass Hazrat Fatma die jüngste Tochter von Hazrat Khadija war. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte Fatima sehr, und insbesondere von allen anderen Kindern. Sie war ungefähr 15 Jahre alt, und es gab verschiedene Botschaften, verschiedene Bitten um Hochzeit. Hazrat Abu Bakr als erstes bat darum, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stimmte nicht zu. Genauso Hazrat Umar stimmte er auch nicht zu. Beide dachten, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vielleicht Hazrat Ali möchte. Sagten sie zu Hazrat Ali, geht zu dem heiligen Propheten und bittet um Fatima. Hazrat Ali, der auch diesen Wunsch hatte, aber aufgrund seiner Scham ruhig blieb, ging er sofort zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und bat darum. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte durch göttliche Offenbarung schon Bescheid bekommen, dass Hazrat Fatima mit Ali heiraten sollte. Hazrat Ali bat darum, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Allah hat mir dies schon gesagt, und er fragte Fatima, ob sie dem zustimmt. Sie war voller Scham ruhig, das war auch eine Zustimmung, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam versammelte einige Muhajirin und Ansar und las das Nikah von Ali und Fatima.
Das war am Anfang oder in der Mitte vom 2. Jahr nach der Hijra. Als die Schlacht von Badr zu Ende war, gab es diesen Wunsch, diesen Vorschlag des Ruchstana. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam holte Ali und fragte, hast du eine Morgengabe oder nicht? Das ist also ein Ereignis vorher gewesen. Der heilige Prophet fragte, hast du eine Morgengabe? Und Hazrat Ali antwortete, O Prophet Allahs, ich habe nichts. Und dann sagte der heilige Prophet, habe ich dir nicht eine Rüstung gegeben? Hazrat Ali sagte, doch, die habe ich. Und sie wurde für 480 Euro verkauft und der heilige Prophet gab Mitgift an Hazrat Fatma. Und das waren Kissen und Töpfe und andere Sachen. Und Hazrat Ali pflegte mit dem heiligen Propheten in der Moschee zu wohnen. Aber nach der Hochzeit war es wichtig, dass er eine andere Bleibe hat, wo Ehemann und Ehefrau leben können. Der heilige Prophet sagte zu Hazrat Ali, dass er eine Wohnung suchen soll, wo ihr beide wohnen könnt. Hazrat Ali ließ eine Bleibe herrichten und dort ging Hazrat Fatma hin. Am Tage des Ruchstana ging der heilige Prophet zu ihnen nach Hause und holte das Wasser und betete auf das Wasser und warf dieses Wasser auf Fatma und Ali und sagte, Allahumma barik fihima wa barik alayhima wa barik lahuma naslahuma. O mein Herr, segne beide und segne ihre Verbindungen und segne ihre Verbindungen auch mit anderen Menschen und segne ihre Nachkommen. Und dann ließ er sie alleine und ging zurück. Einmal kam der heilige Prophet zu Hazrat Fatma nach Hause und Hazrat Fatma sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass Harsa bin Noman Ansari einige Häuser hat und kann er uns ein Haus geben? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, er hat schon viele Häuser gegeben. Ich schäme mich, ihm das zu sagen. Harsa erfuhr davon und kam sofort zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, O Prophet Allahs, alles, was mir gehört, gehört Ihnen. Und ich schwöre bei Gott, das, was Sie von mir annehmen, ist für mich viel besser als das, was ich behalte. Und dieser aufrichtige Gefährte bestand darauf, eine Wohnung dem heiligen Propheten zu geben, ein Haus zu geben, und Hazrat Ali und Hazrat Fatma gingen dorthin. Hazrat Ali und Hazrat Fatma waren nicht wohlhabend. Sie waren sehr einfache Menschen, zeigten Enthaltsamkeit. In den Ahadith heißt es, dass Hazrat Ali überliefert, dass Hazrat Fatma verwundert wurde durch die Mahlmühle und sie ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Fatma traf Hazrat Aisha und traf nicht den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte zu ihr, so bin ich gekommen. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam, sagte Hazrat Aisha, dass Fatma gekommen war. Und Hazrat Ali sagt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam zu uns und wir waren schon, hatten uns schon hingelegt. Wir wollten aufstehen und er sagte, bleibt dort. Dann saß er mit uns, bis ich auf meiner Brust seine Füße spürte. Und er sagte, soll ich euch nicht etwas Besseres sagen, als das ihr einen Diener verlangt habt? Wenn ihr in eurem Bett liegt, sollt ihr 34 Mal Allahu Akbar sagen, 33 Mal Subhanallah und 33 Mal Alhamdulillah. Das ist für euch viel besser als ein Diener. Hazrat Abu Huraira überliefert, Hazrat Fatma ging zum heiligen Propheten, um nach einem Diener zu verlangen, weil sie so viel Arbeit hatte. Und der heilige Prophet sagte, du wirst einen solchen Diener nicht bei uns finden.
Das heißt, so werde ich dir keinen Diener geben. Er wollte keinen Diener geben, obwohl es ihr Recht wäre, auch Hazrat Alis Recht wäre, aus der Kriegsbeute, aber er tat dies nicht. Soll ich nicht euch etwas sagen, sagte er, was besser ist als ein Diener? Wenn ihr im Bett liegt, sollt ihr 33 Mal Subhanallah, 33 Mal Alhamdulillah und 34 Mal Allahu Akbar sprechen. Das steht in Sahih Muslim. Hazrat Muslim Maud erzählt über die Biografie des heiligen Propheten, über die Charakterzüge des heiligen Propheten zunächst von Bukhari und sagt, dass Hazrat Fatma anha sich beschwerte, dass sie aufgrund der Mühle Wunden habe, und es gab einige Sklaven, die zum heiligen Propheten kamen, und sie ging zum heiligen Propheten und sagte zu Hazrat Aisha, dass sie ihm dies überbringen soll. Als der heilige Prophet zu ihnen nach Hause kam, als der heilige Prophet zu sich nach Hause kam, sagte Aisha, Hazrat Aisha, dass Fatma gekommen war und der heilige Prophet kam zu uns. Wir waren schon in unserem Bett, sagt Fatma, und ich wollte aufstehen, aber der heilige Prophet sagte, bleib dort. Und er kam zu uns und saß bei uns, bis wir seine Füße spüren konnten. Und als er saß, sagte er, soll ich nicht euch etwas sagen, was viel besser ist als das, wonach ihr verlangt habt? Und zwar, wenn ihr in eurem Bett liegt, sollt ihr 34 Mal Allahu Akbar sagen, 33 Mal Subhanallah und 33 Mal Alhamdulillah. Das ist für euch viel besser als ein Diener. Also Muslim Maud schreibt, dass dieses Ereignis zeigt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei der Verteilung der Kriegsbeute so vorsichtig war, dass obwohl Hazrat Fatima einen Diener gebraucht hatte und ihre Hände verwundet waren aufgrund der Mühle, er ihr keinen Diener gab, sondern sagte, dass sie beten soll, und er sagte, dass sie zu Gott beten soll. Er hätte Hazrat Fatima einen Diener geben können, denn die Beute, die vorhanden war, die kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die verteilte er. Und er verteilte sie auch den Gefährten, und auch Hazrat Fatma und Hazrat Ali hätten dies bekommen können, aber er wollte nicht seiner Familie etwas geben, denn es bestehe die Gefahr, dass einige Menschen etwas anderes darüber denken sollten und die Herrscher denken würden, dass es für sie in Ordnung ist, Geld zu nehmen. Und deswegen gab der heilige Prophet ihnen nichts. Man sollte auch wissen, dass Allah auch für ihn und für seine Gefährten, aber auch für seine Familie etwas vorgesehen hatte. Aber der heilige Prophet war sehr vorsichtig, und solange er nichts hatte, gab er auch nichts aus und gab auch seinen Verwandten nichts. Kann die Welt denn solche Könige vorweisen, die so sehr das Geld beschützen? Wir können nur diesen reinen Gesandten Allahs finden, der dies getan hat. In anderen Religionen können wir keine Beispiele dafür finden. Hazrat Ali bin Abu Talib überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam eines Nachts zu ihm und zu Fatima kam und fragte, betet ihr nicht? Und ich sagte, O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, unser Leben ist bei Gott. Er weckt uns auf, wenn er will. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortet nicht und ging nach Hause. Das heißt, es ging um Tahajjud, um das Tahajjud-Gebet. Und wenn wir nicht aufstehen, dann ist es Allahs Wille, nicht aufzustehen, aber er weckt uns manchmal, dann stehen wir auf und beten das Tahajjud. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diskutierte nicht mit ihm und ging zurück. Und dann hörte ich, als er zurückging, dass er an seinem Bein schlug und laut sagte, der Mensch ist ein Wesen, das am meisten diskutiert und Vorwände vorweist. Also Muslim Maud sagt, dass einmal der heilige Prophet seinen Schwiegersohn Ali und seine Tochter Fatima besuchte und fragte, betet ihr das Namaz Tahajjud? Also das Gebet, das man nachts verrichtet. Hazrat Ali sagte, O Prophet Allahs,
Wir versuchen dies. Wenn Allahs Wille es ist, dass wir weiter schlafen, dann verpassen wir das Tahajjud. Der heilige Prophet sagte, rezitiert und verrichtet das Tahajjud und ging nach Hause und sagte auf dem Weg, der Mensch ist so beschaffen, das steht im heiligen Koran, der Mensch ist so beschaffen, dass er seinen Fehler nicht zugibt und diskutiert und verschiedene Ausreden hervorbringt. Statt dass Hazrat Ali und Hazrat Fatima sagten, dass sie auch diesen Fehler manchmal machen, machten sie Gott sozusagen dafür verantwortlich, statt ihren eigenen Fehler zuzugeben. Hazrat Muslim anhu sagt weiter über dieses Ereignis, dass Hazrat Ali davon berichtet, und es wird bewiesen, dass einmal Hazrat Ali eine Antwort an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gab, die eine Art Diskussion und eine Art unsinnige Diskussion enthielt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war aber nicht, diskutierte mit ihm aber nicht und war auch nicht, äußerte auch nicht sein Missfallen, sondern er gab eine sehr schöne Antwort, auf die Hazrat Ali bestimmt sehr stolz war, und das war sein Recht. Und auch heute kann jeder, der darüber nachdenkt, sich erfreuen, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn darauf aufmerksam machte. Hazrat Ali karamallahu wajhahu sagte, in Bukhari heißt es, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam eines Nachts zu mir und Fatima zu Zuhra, und das war die Tochter des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und fragte, betet ihr nicht das Namaz Tahajjud? Und ich antwortete, O Prophet Allahs, unser Leben ist bei Gott, und wenn er möchte, dann stehen wir auf. Der heilige Prophet hörte dies und ging zurück und sagte nichts zu mir. Dann hörte ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen, indem er seine Hand auf seine Beine warf, der Mensch will immer diskutieren und er ist so beschaffen, dass er diskutiert. Wie schön es war, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Ali ermahnte, dass er nicht hätte so eine Antwort geben sollen. Wenn es ein anderer wäre, hätte er geantwortet, schau erstmal auf meinen Rang, hättest du so mit mir reden sollen? Oder er hätte mit ihm diskutiert, dass dies falsch ist, dass der Mensch, dass es auf Gott geschoben werden soll und dass er tut, was er will, wenn es ums Gebet geht, und dass er die Kraft gibt zu beten, und er hätte mit ihm diskutieren können. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wählte eine ganz andere Vorgehensweise. Er war weder unglücklich und erzürnt, noch diskutierte er mit Hazrat Ali, sondern war einfach nur verwundert und sagte, schaut, wie eigenartig der Mensch ist, dass er einfach nur Ausreden erfindet und für sich diskutiert und auch Vorwände vorweist. Das war eine sehr großartige Antwort, die kein anderer hätte geben können. In diesem Hadith erfahren wir viele Dinge über den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und Hazrat Muslim Maud sagt weiter, dass es auch gut wäre, darüber zu berichten. Erstens erfahren wir hier, wie sehr der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam an der Rechtschaffenheit seiner Familienmitglieder bekümmert war. Und es gibt Menschen, die andere dazu ermahnen, aber ihre eigene Familie vergessen und ihre eigene Familie nicht reformieren können. Und das heißt über sie, dass wie eine Kerze, die unter sich einen Schatten hat, sind sie und ihre Familie weist einen Schatten auf, und anderen Menschen wollen sie ermahnen und haben überhaupt keine Bekümmernis über ihr eigenes Haus.
Doch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wollte auch seine Familie mit diesem Licht beleuchten, mit dem er gekommen war. Und wollte sie erziehen. Und das ist eine großartige Eigenschaft, die er hatte. Wenn er diese nicht gehabt hätte, gäbe es einen Makel. Zum Zweiten lernen wir, sagt also Muslim Maud, dass der heilige Prophet sallallahu vollkommen daran glaubte, das, was er der Welt sagte, und nicht für eine Sekunde daran zweifelte. Und es gibt Menschen, die sagen, dass Gott bewahre und der heilige Prophet sallallahu die Menschheit reinlegen wollte und deswegen diese Lehre gebracht hatte und gar keine Offenbarung erhielt. Und viel mehr war es so, dass der heilige Prophet sallallahu vollkommen überzeugt war von der Lehre, die er bekommen hatte. Und es hätte ja sein können, dass er anderen Menschen das lehrt, aber selbst und seine Umgebung nicht dazu ermahnen würde. Aber das lernen wir, dass nachts ein Mensch aufsteht, zu seiner Tochter, zu seinem Schwiegersohn geht und fragt, ob sie das Tahajjud verrichten. Was nicht Pflicht war, sondern für die Gläubigen eine freiwillige Sache war und die man nachts, ein Gebet, das man nachts betet, und nachts hinzugehen zu seiner Tochter, zu seinem Schwiegersohn und zu sagen, das Tahajjud zu verrichten, zeigt, welchen Glauben er besaß an der Lehre, die er gebracht hatte. Und ein Betrüger hätte so etwas nie machen können. Das heißt, nachts kann man so etwas nur dann machen, wenn ein Mensch wirklich vollkommen überzeugt ist von der Lehre und weiß, dass man nur durch diese Lehre, durch diese vollständige Befolgung dieser Lehre Gottes Nähe erlangen kann. Und das zeigt dieses Ereignis auch. Das kann man nur dann machen, wenn man vollständig überzeugt ist von der Lehre. Das dritte ist, weswegen ich das erläutert habe, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war voller Geduld. Statt mit jemandem zu diskutieren, wies er voller Liebe die Menschen auf ihre Fehler hin. Als Ali mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam diskutierte und sagte, was können wir denn dafür und wie können wir denn aufstehen, weil der Mensch ja überhaupt keine Kraft hat und Gott dafür verantwortlich ist und er nicht weiß, dass er jetzt aufstehen muss. Und Allah, wenn er uns weckt, dann beten wir, sonst nicht, sonst ist es eine Ausrede, die wir haben. Es gab keinen Alarm oder keine Uhren, die man hatte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war voller Glaube und es hätte gar nicht passieren können, dass er das Tahajjud verpasst. Und deswegen wandte er sich ab und sagte einfach nur, der Mensch will einfach nicht zugeben, seine Fehler zugeben. Du hättest so nicht diskutieren sollen, meinte er damit. Und Hazrat Ali radhiyallahu anhu sagt, und ich verpasste niemals das Tahajjud-Gebet danach. Das wird noch weitergehen und auch in der nächsten Freitagsansprache wird es darum gehen. Ich möchte über die Situation in Pakistan etwas sagen. Es wird immer härter und immer schwieriger, die Lage dort. Verschiedene Regierungsbeamte befolgen die Maulvis und machen gemeinsame Sache mit ihnen und versuchen uns Schaden zuzufügen, soweit es ihnen möglich ist. Beten Sie deswegen vor allem für die Menschen dort in Pakistan, dass auch die Ahmadis von Rabwa sollten beten und auch die Menschen anderswo in Pakistan. Möge Allah sie alle beschützen und möge Allah ihren Unfrieden umkehren und uns beschützen vor den Plänen und möge Allah sie schnell fassen
diese Menschen, die Unrecht begehen. Nach dem Freitagsgebet werde ich einige Janaza Raib verrichten und werde kurz darüber berichten. Das erste Janaza ist von Commander Chaudhry Muhammad Aslam Sahib. Er ist in Kanada verstorben. Er ist am 2. November 2020 verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Commander Sahib ist 1929 in Gujranwala geboren. Dort hat er die mittlere Reife gemacht und den ersten Platz erlangt. Im Talim al-Islam College und FC College hat er FSC gemacht. BSc in Lahore. Punjab University hat er Masters in Physik unter Dr. Abdussalam gemacht. In Furqan Force hat er für Kashmir gekämpft und hat Medaillen dafür bekommen. 1955 hat er in Pakistan Navy gearbeitet, wo er in Naval Academy als Direktor war und Präsident vom Selection Board war und in Islamabad sich um die Naval Education kümmerte. Verschiedene Positionen hatte er dort inne und er hat in dem Bildungsbereich auch gedient, in dem Navy und in der Marine hat er dort gedient, vor allem im Bildungsbereich. Und nachdem er von der Marine in Rente gegangen ist, ging er nach Kanada und machte Waqf Arzi in Toronto. 1993 machte er Waqf nach der Rente. Hazrat Khalifatul Masih Rabi nahm dies an und er diente der Jamaat 28 Jahre lang. Er war Sekretär Jaidat, Sekretär Rishtanata, Additional Secretary Mission House, Muawin, Homöopathische Klinik etc. Er war ein sehr demütiger Mensch, der andere immer gut behandelte und stets die Gebete einhielt und das Khilafat liebte. Nach seinem Waqf hat er der Jamaat sein ganzes Leben eigentlich gegeben. Er war seit einiger Zeit sehr krank, aber sobald es ihm gut ging, ging er zum Missionshaus und diente der Jamaat. Er hat eine Frau und 3 Söhne hinterlassen. Möge Allah ihm vergeben und seine frommen Taten unter seinen Kindern fortführen. Seine Schwiegertochter Nusrat Jahan Sahiba sagt, er war ein sehr aufrichtiger Mensch, der seinen Waqf hielt, ein sehr guter Ehemann, sehr guter Vater, sehr guter Schwiegervater. Und er sagte seinen Kindern, dass sie immer regelmäßig im Gebet sein müsst und er war sein ganzes Leben im Namaz Tahajjud hat er verrichtet. Das zweite Janaza ist von Shahina Qamar Sahiba, Frau von Qamar Ahmed Shafiq Sahib, ein Fahrer von Hazrat Ulia in Pakistan. Shahina Qamar Sahiba und ihr Sohn Aziz Samar Ahmed Qamar sind am 12. November 2020 in einem Autounfall verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war 38 Jahre alt und Samar Ahmed Qamar war 17 Jahre alt. Shahina Qamar Sahiba hat einen Ehemann, 2 Töchter und einen Sohn hinterlassen und 3 Brüder. Ihre Tochter sagt, dass sie eine sehr aufrichtige Frau war, immer uns zu guten Taten aufrief und immer selbst auch gute Taten beging. War eine sehr gute Freundin von uns. Und sie sagte, dass sie der Jamaat gedient hatte. Und sie sagt, dass sie auch in der Jamaat sehr viel diente. Immer, obwohl sie nicht sehr gebildet war, auch ihr Ehemann hat geschrieben, dass sie auch das Haus immer sehr gut
führte und auch den Kindern eine sehr gute Erziehung gab. Und ihr Sohn, Sizem Samar Ahmad Qamar, Sohn von Qamar Ahmad Shafiq Sahib, er ist in diesem Auto gewesen, ist auch mit verstorben. Er war im Talimul Islam College Schüler im ersten Jahr. Und durch die Gnade Allahs war er ein sehr guter Schüler. Machte das Duty mit den Khudam. Und war sehr aktiv in der Jamaat-Arbeit. Wenn der Saim ihm rief, ging er immer zu ihm und arbeitete, diente der Jamaat. Sein Vater sagt, dass ich manchmal 3-4 Tage lang auf Reisen war. Und er sagte zu mir, Papa, mach dir keine Sorgen, ich werde mich um das Haus kümmern. Sie sollen der Jamaat dienen. Und genauso machte er dies. Er war ein sehr verantwortungsvolles Kind. So schreibt sein Vater. Seine ältere Schwester Samrin sagt, mein Bruder war ein sehr liebevoller Mensch. Er war nie zornig. Wenn ich manchmal zornig wurde, antwortete er nie und war immer sehr glücklich. Liebte uns alle. Und auch die jüngeren Geschwister haben dies geschrieben. Möge Allah seine Ränge erhöhen und Barmherzigkeit erweisen und der ganzen Familie Geduld schenken. Auch den Kindern, auch dem Vater. Er hat eine Ehefrau und einen Sohn verloren. Das nächste Janaza ist von Frau Saida Afzal Kokar Saiba, Ehefrau von Muhammad Afzal Kokar Saib Shahid, Mutter von Ashraf Mahmud Kokar Shahid. Sein Ehemann war ein Shahid und sein Sohn war ein Shahid. Am 12. September 2020 ist sie in Kanada verstorben, in Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Und nach dem Shahadat ihres Ehemanns und ihres Sohnes hatte sie eine harte Zeit durchgemacht. Aber sie war voller Geduld, kämpfte sie. Voller Würde hat sie ihr Leben verbracht. Niemals hat sie sich beschwert. 3 Töchter hat sie vermählt. Und sie verlor einen weiteren Sohn, Asif Mahmud Kokar, vor einigen Jahren. Auch da war sie sehr geduldig. Sie liebte ihre Familie, gastfreundlich war sie und half den Armen, liebte das Khilafat, die Jamaat und diente der Jamaat und opferte einiges für die Jamaat, machte Sadqa und verschiedene finanzielle Opfer. Ihr Vater Fazal Din Karam Sahib und ihre Mutter Sughra Din Sahiba waren aufrichtige Ahmadis. Sie war Mirza Mujib Ahmad Sahib und Mirza Fazlur Rahman Sahib von East London waren ihre Brüder. Mubarak Kokar Sahib war auch mit ihr verwandt. Mubarak Siddiqui Sahibs ältere Khala, Tante, sie war Musia. Sie hat einen Sohn Bilal Ahmed Kokar und 3 Töchter Taiba Qureshi, Tahira Majid und Samina Kokar hinterlassen. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und Barmherzigkeit erweisen und auch den Kindern die Kraft geben, die frommen Taten der Mutter fortzuführen. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.